Aufschreiben anstatt erzählen von Franz Brummer. Ein Freund ruft mich von oben zu oben. Hey Nachbar, ich mach's schnell, weil Borsch, ich hab kein Telefon und ruf aus Ohren Zelt. Ich sing gar nicht zum Wort mehr kommen, so viel hat er zusammen. Auf Mol macht's Klick, seit Zeit war um und weg war auch der Ton. Ich hab das Ganze überlegt. Und dann macht's nochmal Klick, wann ich Befehl kriegt hätte, im selben Augenblick. Die Zeit geht mal zu End, sodass mir auch wird abgerufen. Drum gib schnell weiter, was du borscht. Am besten, du schreibst's auf. Schreib, was gedenkt hast oder gesperrt, erlebt hast oder gesehen. Und was hast von der Alte kehrt, es muss kein Kunstwerk sein. Weil was man sagt, ist bald vergessen. Nur was man schreibt, das bleibt. Es wird mal später auch vielleicht gelesen und an seinem Inhalt gemessen. Mein Muttersprache ist schön und so handgeschrieb ich manches Blatt. Und wann auch niemand schaut, der noch, ich schreibe auch weiter stolz und froh, mein Schwobisch vom Banot. Bin der Schwobo vom Schwobenland, ja Land, und Tanten fangen an jeder Hand, ja Land. Esse und trinke, kann man nicht gut, der Gute, erzähle du, ich bin von Kung. Esse und trinke, kann man nicht gut, der Gute, der Tue, schließt, wie's mir kommt. Mein schöne Schwein, das ist banal, auto. Wir kommen mit Kraut, Salat, und trinken zu, was wird's, was Wein, aber ein Schlacht, ich lache es jetzt, ich zieh bis Schlimme Schwein, und trinken zu, was wird's, was Wein, aber ein Schlacht, ich lache es jetzt, ich zieh bis Schwein. Ja, ja. Schöne Mädler. Sie kommen von der Hed. Sie schwänzeln mit der Trachte und sind voller Fred. Die rosarote Backe und stolze junge Leid, die möchten wir betrachten. Drum freuen wir uns heut. Sie stehen wie im Spalier, in bunten Trachtereck. Sie tanzen mit der Bube, die sind ein bisschen keck. Die Schwobeleid von früher an solches Gewand getrau, an Feiertag zum Tanzen, sie waren stolz doch auch. Drum will man das Ehre, was Ahnengut bedeiht, und denke voller Ehrfurcht an unsere Schwobeleid. Es ist doch lustig, des Zugs hin, wie die Fresch ins Wasser ziehen. Die Fresch, es ist so schön, der Chor. Man braucht sie nicht zu kammeln, sie haben ja gar kein Horn. Man braucht sie nicht zu kammeln, sie hat ja gar kein Ohr. Lustig, lustig kommt uns vor, steht die Kuh vor neuer Tor. Die Kuh, die schaut zum Bilder her, die Geschichte zu kapieren, das fällt mir halt recht schwer.
die Geschichte zu kapieren, das fällt dir halt recht schwer. Lustig ist es, wenn die Gänse voll Maul ihre Handy tänzt. Die Gänse, die fressen immer mehr. Dann damen sie und torkeln sie und soffen hin und her. Dann damen sie und